Servus Freaks und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Pyrofreak.de. Wie einige von euch wahrscheinlich schon mitbekommen haben, war ich am letzten Samstag bei der Spielwarenmesse in Nürnberg vertreten. Im Namen von Pyroland durfte ich mir dann einen kleinen Einblick über die Neuheiten der großen Hersteller verschaffen und das Ganze habe ich natürlich für euch auf einem kleinen Video festgehalten. Das Video spiele ich gleich ab. Vorab möchte ich euch bitten, mal eure Meinung zu den Neuheiten in die Kommentare zu schreiben. Würde mich mal interessieren, was so euer Highlight in diesem Jahr ist. Und vielleicht ist ja was Interessantes dabei, was ich gar nicht so festgestellt habe, dass es interessant ist. Ja, wäre mal nicht schlecht zu wissen. Ich wünsche euch jetzt viel Spaß beim Video und lasst es euch schmecken.